Organizado. Ausgeschieden. Er ist raus. Er muss jetzt einfach schneller werden. Ausgeschieden. Noch vier Autos im Feld. Wer fliegt als Nächstes? Los! Heute gilt es, früh in Führung zu gehen. Wenn der Timer die Null erreicht, scheidet das langsamste Auto aus. Wer am Schluss noch übrig ist, hat gewonnen. Tick, tack, jetzt gebt mal Gas, Leute! Damit ist der letzte Platz vergeben. Ausgeschieden. Oh, für ihn ist die Uhr abgelaufen. Irgendwo muss er noch ein paar PS finden. Ausgeschieden! Los! Das ist ein echter Kampf ums Überleben. Wenn die Uhr abgelaufen ist, scheidet der langsamste Fahrer aus. Wer als Letzter übrig bleibt, hat gewonnen. Und der Countdown wurde gestartet. Das war's für ihn. Peitschenhieb. Oha, da hat's ihm einige Rippen angeknackst. Ausgeschieden. Und er ist raus. Ausgeschieden. Jeder wehrt sich nach Kräften, aber einer muss sich gleich verabschieden. Jetzt heißt es Mann gegen Mann im Kampf um den Sieg. Nur noch Sekunden auf der Uhr. Ja, er hat es. Entzückend.